Mit der Flush City Hochzeitsplanung machen Sie den schönsten Tag auch zum perfekten Tag. Vertrauen Sie unseren Weddingplanern und gestalten Sie alles nach Ihren ganz persönlichen Bedürfnissen. Stellen Sie sich Ihre standesamtliche Trauung direkt am Ufer des Sees und anschließend den Fotoshoot hin in reizender Umgebung vor. Und wir machen für Sie diesen Tag zu einem einzigen Abend. Ihre ganz persönliche Traumhochzeit. Der schönste Tag im Leben. Untertitelung des ZDF für funk, 2017